Should kan juga saran ya, No ya. Kayak you should ya menyarankan ya. So, gut. Dia ya. Zum Beispiel, du solltest Pausen machen. Ya, kamu menyarankan ya, makna menyarankan ya, yang bisa dimaknai juga seharusnya ya. Kamu seharusnya ya untuk menyarankan apa ini aja lah saran ya yang bermakna seharusnya ya. Gut, du solltest Pausen machen. Ya, kamu seharusnya ya istirahat. Ya, orang itu seharusnya ya eh merencanakan liburan, ya, merencanakan waktu luang. Nah, jadi solltest ya untuk saran bermakna seharusnya. You should ya take a break ya. You should take a rest ya. Nah, itu maknanya sama ya, sollte sama should. Oke, pelan-pelan dulu noh. Sampai sini paham terkait makna sollte? Paham, Bro. Paham ya. Terus sekali lagi apa noh sollte noh? Bahasa sollte? Should. Ya, should ya atau saran. Nah, gut. Du solltest Pausen machen. Ya, man sollte Freizeit einplanen. Ini dia. Ya, jadi eh verben modal verben sollte-nya ya ada ditaruh biasa di posisi kedua ya. Kemudian verben yang satunya ya, misalkan kamu seharusnya minum. Nah, minumnya itu verben yang verben bantunya yaitu taruh di paling belakang ya, verben infinitif ya. Jadi di posisi kedua sollte-nya ya, di posisi sebelum titik ya, terakhir verben ya infinitif. Jadi ya, good. Oke, oke. Pelan-pelan. Sampai sini paham, no? Paham, Bro. Paham ya? Oke, coba kita lihat. Ini dia, kita buka sama-sama di halaman 95 yang Übungsbuch ya. Oke, good. Sudah dibuka, no? Udah, Bang. Oke, good. Kita lihat di sini ya. Boleh dibaca, no? Seite 59, die Formen von. Die Formen von sollte im Konjunktiv 2 sind wie die Formen im Präteritum. Ya, good ya. Also Formen sollte ya. Oke. Nah, itu bentuknya sama seperti sollte yang preteritum ya. Oke. Hmm. Jadi sama, tapi maknanya sollte di sini menyarankan ya, kamu seharusnya. Nah, itu dia. Good. Sekarang kita lihat ya. Bikin seperti biasa konjugasinya dulu ya. Oke, kalau ich kira-kira apa no? Sollte. Iya, ich sollte tepat ya. Ich sollte Äh, du. Ich sollte, du Mhm. solltest, Tepat sekali. Ich sollte, du solltest ya. RSI, äh, Sie solltet, RSI ya. Dia bentuknya untuk ini kan dia sama bentuk preteritum ya. Jadi RSI sama seperti ich. Jadi ich sollte ya. Du solltest, du solltest, Sie, RSI solltet ya. Kemudian wir, ya wir, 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 äh, Entschuldigung, RSI sollte ya. Dia sama ya, ih sama RSI-nya sama bentuknya, konjugasinya di sini. Wir, wir solltet, wir sollten ya, kalau wir, ihr solltet, ihr solltet tepat. Sie mereka, sie Anda, sollten, sollten tepat sekali ya.
Nah, dapat di sini ya. Boleh dibaca no, D. Kreuzen Sie die. Kruisen Sie die richtige Form an. Ya, ya. Oke, ya silanglah mana bentuk yang benar ya. Good. Nomor 1. Wenn du eine. Wenn du eine Prüfung hast, du rechtzeitig mit dem Lernen anfangen. Genau, ja. Nah, So, wenn du eine solltest, Prüfung hast. Mhm. solltest du rechtzeitig, rechtzeitig Mhm. mit dem Lernen anfangen. Tepat ya, ketika kamu ada ujian ya, seharusnya kamu ya ikut tepat waktu untuk mulai belajar. Nah, Rifki ya. Solltest, kenapa solltest no? Karena kata itunya do. Iya, subjeknya do ya. Solltest du ya. Red side mit dem Lernen anfangen. Gut. Nomor 2, bitte schön no? Man fragen, wenn man etwas nicht versteht. Iya. Berarti sollte. Iya, tepat sekali menjadi man. Man sollte fragen, wenn man etwas nicht versteht. Genau ya, orang ya seharusnya bertanya ya ketika orang nggak ngerti sesuatu. Gut. Drei, bitte schön noch. Für das. Für das Erklären und Wiederholen, der Lehrer oder die Lehrerin sich Zeit nehmen. Terus Ya. die, saudara, eh, oh iya, salted. Solltet, kenapa no? Karena dia ngarahnya ke mereka, si der Lehrerin oder die Lehrerin. Kalau mereka mah kan juga sie mereka sollten. Ya. Tapi kalau Nah. salted nggak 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 lebih nggak masuk kayaknya. Justru jawabannya sollte ya. Karena apa di Mhm. sini tunggal der Lehrer ya. Der Lehrer kan er ya. So, Oke. guru ya, guru laki-laki ya, di sini tunggal ya. Di Lehrerin ya, sie, dia perempuan, guru perempuan ya. Also der Lehrer oder die Lehrerin the Zeit nehmen ya untuk menjelaskan dan mengulang ya, guru ya seharusnya ya punya waktu. Nah, itu dia. Nah, paham ya no, kalau solltet ihr, kalau ihr kan kalian ya. Belum tepat. Gut. Genau, für die Studenten. Di studenten in Gruppen lernen. Hmm. Di studenten. Berarti sollte Sollte, oke, die Studenten. Ya, apa sih tadi Studenten? eh, murid-murid itu. Betul, murid-murid, plural, murid-murid. Kalau plural, Oh, berarti ya, sollten. sollten, richtig, ya, mereka, ya. Die Studenten sollten, ya, in Gruppen lernen, ya, murid-murid. Ini sebenarnya bukan murid ya, mahasiswa. Mahasiswa-mahasiswa, ya, seharusnya belajar dalam grup, ya. Good. Nomor 5. Wenn es sehr stressig ist, ihr auch Pausen machen. Oh, berarti sollte. Wenn es sehr stressig ist, sollte ihr auch Pausen machen. Oke, kenapa sollten noch? Karena dia lah mengarahnya ke CS. Kurang tepat ya. Ketika Oh, ihr. eh iya, iya ya. Nih. Ihr solltet. Iya, solted ya. Ketika sesuatu bikin stres ya, kalian harusnya ya berhenti sejenak gitu. Sekali lagi no WNS. Wenn es sehr stressig ist, solltet ihr auch Pausen machen. Iya, gut. Wenn sehr Stress ist, solltet ihr auch Pause machen. Gut. Nummer 6. Wir, einen Lernplan machen. Iya, wir ya, kami ya seharusnya Wir membuat ya eh, rencana belajar. Nah, wir tuh sudah sollten. iya sollten ya, wir sollten einen Lernplan machen. Gut. 7. Ich sollte beim Lernen das Handy ausmachen. Dann kann ich mich besser konzentrieren.
Ja, sehr Konzentrieren. gut. Konzentrieren, ja. Ihr sollte beim Lernen das Handy ausmachen, ja, ausmachen, turn off, ja. So, turn off, ya. Eh, Kalau anmachen, baru turn on, ya. Oh. Ya. Saya seharusnya ya matikan handphone saat belajar. Da kan ich mich besser konzentrieren, ya. Supaya bisa lebih konsentrasi. Itu dia richtig, ich sollte, ya. Gut. Bis dahin Fragen noch? Keine Frage, Frau Anwar. Mudah kan ya? Keine Frage? Iya, Oke, gut. Nanti kita boleh ya? mendengarkan terkait sollte apa? Boleh lah, maksudnya agak ya masih muda lah, Bro. Sudah ya. Kalau kalau bahasa Inggris semua short ya, no ya. I should gitu ya. Apa ada kombinasi? Salted, ya, should, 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 Ah, ya, it should be like that, shouldn't be like this. semuanya tapi Sa semuanya. He should juga ya, nggak ada ya, should, perbedaannya. nggak ada perbedaan should. Cuman pas Oh, grammarnya aja sih dibedain, Bro. pas grammarnya aja. Oke. Penggunaannya aja. Penggunaannya aja Should. ya. Ya. Hmm. Tapi kayak ada peningkatannya sih, kayak mungkin should itu berapa persen gitu. Probably, Hmm. could Hmm. be, Hmm. Hmm. gitu Hmm. loh. Hmm. Ya ada. Kayak Gitu can't loh. be, cannot gitu loh. Exactly gitu bisa. Bisa klik di. Oh, oke. Be, Hmm. Should be ya. Oke. Good. Dankeschön, mas Dino. gitu. Mus juga ya. Ya, mus kan mus kan lebih ke must ya kan. Nah, musen ya, Jadi mas ya gitu. kalau bahasa Inggris ya. Oke, good. Hmm, das war interessant ya. Oke, good. Sekarang ke sini. Boleh sedikit no ke B dulu ya. Ntar baru ke atas lagi. Masih tentang Zoltan ya. Good. Boleh baca no lesen sih di Leon. Lassen Sie Lernprobleme und die Ratschläge. Sie welchen Problemen gibt es Zu welchen? Zu. einen, zu welchen Problemen gibt es einen Ratschlag? Ordnen Sie so. Ya, good. Lesen di si di Leon Probleme. Apa sih no kira-kira Leon Probleme? eh Masalah ini Masalah, ha? Masalah apa? Learn dari hmm, kata lernen, maksud lernen? belajar dari kesalahan. Ini bukan belajar di kesalahan ya, masalah belajar ya. Hmm, Good. Anda baca masalah-masalah belajar ini, die Ratschläge dan sarannya ya. Zu welchen Probleme gibt es einen Ratschlag ya? Problem mana sih yang ada sarannya, yang cocok sama sarannya? Ordnen Sie zu. Nah, kita lihat dulu noh. Ya. Eins, ich kann mir. Ich kann mir Wörter schlecht merken. Gut, ich kann mir Wörter schlecht merken ya. Nggak bisa apa namanya? Merken itu artinya menyadari ya. Schlecht itu jelek. Jadi ich kann mir Wörter schlecht merken ya. Nggak sering ingat kosakata maksudnya gitu. Ya, lupa kosakata mulu ya. Gut, ich kann mir Wörter schlecht merken ya. Misalkan buku, buch gitu ya. Nah, zum Beispiel ini tuh salah mulu. Misalkan BUSH ya. Nah, itu dia. Ich kann mir Wörter schlecht merken ya. Good. Sering bisa dibilang lupa kosakata ya, jelek lah menghafal menghafal kata gitu. Bukan menghafal ya, apa Berarti menyadari kata ya. merken apa tadi, Bro? Merken itu kayak menyadari ya. Oh, realize gitu ya. Realize betul ya. Ich kann mir Wörter schlecht merken. Mhm. Zwei, vor der Prüfung muss ich so viel lernen. Vor der Drei, Prüfung muss wenn, ich zu viel lernen ya. Vor der Prüfung vor ya. So untuk sebelum ya. langsung Sebelum apa noh? Ini. Prüfung maksudnya Prüfung? Prüfung menyelesaikan. Nih, Prüfung seperti biasa kalau sudah tingkat selesai ya kita mesti wir müssen dann ein Prüfung machen ya. Review. Ini bukan review, lebih Hmm. tepatnya. Maksud Prüfung, tes Hmm. ya. Ujian Oh, ya, so Prüfung ya.
the test. Sebelum ujian kita harus apa tuh, no? Oh, sebelum ujian ini review, Eh, belajar. ya, sebelum ujian kita harus harus apa? Muss ich, saya harus zu viel lernen. Was ist zu viel lernen, no? Saya harus belajar. Iya, banyak belajar ya, viel ya. Good. Banyak belajar. Nomor 3 bitte schön, wenn ich. When ich lernen muss, bin ich schnell müde. Iya, wenn ich lernen muss, ya bin ich schnell muda. Nah, kalau saya harus, jika saya harus belajar, saya cepat apa tuh, no? Muda? Schnell kan cepat Cepat, ya, muda. Mhm. cepat tangkap. Nih, buat cepat nangkap ini, lihat. Probleme beim Lernen. Masalah dalam belajar. Oh, bosan. Nih, bukan bosen. Muda wie zum Müde. Beispiel Nino nach der Oh, Arbeit, ya, terus ngantuk, capek. ngantuk, ya, lelah tepat ya, capek, lelah, ya, Nggak simbol. capek ya. Gut, wenn ich lernen muss, bin ich schnell Maaf muda ya, ya. Bro. Kalau Iya, harus belajar saya cepat capek. Gut, vier iya, meine itu Freunde. saya bang. Meine Freunde rufen mich die ganze Zeit an. Mhm. Ja, anrufen. Was ist anrufen? Was wird anrufen? Das ist wie Anrufen. telefonieren. Gut, rufen an, trennbar. Hmm. Oh, mengangkat telepon. Eh, kurang Oh, tepat mengangkat telepon. Teman saya oh, nelpon. menelpon saya, betul. Die ganze Zeit. Was ist ganze Zeit? Zeit? Was ist Zeit noch? Oh, tiap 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 waktu. Iya, sepanjang waktu nelpon saya. Nah, itu misalkan lihat problemenya ya, kita mau belajar ya, teman kita nelpon ya. Gut, fünf, ich kann mich. Ich kann mich nicht konzentrieren, weil es zu Hause zu laut ist. Ya, ich kann mich nicht konzentrieren. Ya, nggak bisa konsentrasi, Bisa weil berkonsentrasi karena rumah di rumah berisik. berisik, richtig. Ya, Berisik. zu laut ist, terlalu berisik. Gut, sechs, jeder, vor Vor jeder. jeder Prüfung bin ich total nervös. Genau, vor jeder Prüfung bin ich total nervös ya. Sebelum ujian ya, saya kenapa no? Was ist total nervös? Ini nervös apa sih artinya nervös? Nervös, nervös. Gak percaya diri. Ya, gugup lah ya. Gugup. Ja, gut, bin ich total nervös. Gut. Nah, da haben wir schon die Lernprobleme gelesen ya. Jetzt ya, was ist die Ratschläge? Apa sih ya, di sini sudah ada Ratschläge-nya ya. Nah, kira-kira yang mana yang cocok ya? Also welche Ratschläge passt zu welcher Probleme? Nah, itu dia. Gut, bitte schön noch. Dikerjakan. Mana kira-kira yang cocok ya? Boleh yang A, Beispiel noch, Sie sollten früh. Sie sollten früh mit dem Lernen beginnen. Machen Sie sich einen Zeitplan, dann schaffen Sie alles. Ya, gut. So, Ratschläge-nya ya, Sie sollten früh ya. Anda harus early belajar ya, mulai belajarnya. Machen Sie sich einen Zeitplan ya, buat rencana belajar dan schaffen Sie sich alles ya. Dan Anda bisa menyelesaikannya ya. Good. Kira-kira mana tuh? Zu welchem Problem? Zu welcher Probleme ya? Sie sollten früh mit dem Lernen beginnen. Oh, schaffen Sie alles.
Dapat no? Momen Welche apa? Problem? Oke. Hmm, Richtig. Ich, ein Checkpoint. Oh, So, korrekt. Ah, richtig. vorbereiten. Mhm. Oh, mhm. Du solltest dich gut auf. Like the watch in the car, we pick them. Gut. Hmm. Du solltest dich auf die gut auf die Prüfung vorbereiten, dann hast du auch keine Angst, denkst positiv, das hilft. Ja, betul. C tepat sekali. Good. Ya. So, Lismal dan Nino, C schreiben Sie.
baca bro. Lies Malden. Ya. Benar semua ya, tepat sekali. C, bitte schön. Lies Malden weiter, Nino. Lies Malden. Lies bitte vor, schreiben Sie. Sie sollten früh mit dem Lernen beginnen. Machen Sie einen Zeitplan, dann Also, schaffen Sie. Eh, oke, nomor A, B, ya, richtig C, meinte ich. Langsung gak apa-apa. Yang ke C, schreiben Sie die Wörter. Schreiben Sie die Wörter auf Kärtchen und wiederholen Sie diese Wörter. Sie können die Kärtchen mitnehmen und unterwegs wiederholen oder in Ihrem Zimmer aufhängen. Iya, tepat ya, ini dia ya. Good ya, dia kesulitan ya apa merken kata-kata kosakata. Nah, itu dia ya. Jadi kayak bikin bikin apa namanya no? Ya, caption kartu-kartu Seperti kecil itu. ya, betul, heeh. Ditulis misalkan kalau komputer dari komputer terus ditempel. Nah, itu dia maksudnya dia. Sie können die Kärtchen mitnehmen und unterwegs wiederholen ya oder in ihrem Zimmer aufhängen ya. Bisa dibawa atau ditempel di kamar. Gut, tepat sekali itu dia. So, bis dahin Fragen noch? Mhm. Hast du denn Frage? Also mit diesem Hm, Aufgabe B? keine Frage, Bro. Keine Frage, okay. Gut. So, jetzt kita dengarkan ya. Also sollten, terkait sama sollten, ada Probleme und dann Lerntipps. Ya, boleh dibaca dulu noh. Naik ke yang 4B, hören Sie die? Hören Sie, hören Sie Radiosendung? Welche Probleme haben Claudio, Romy und Yorgos? Notieren Sie. Ja, ja. So, ja, also zwei Aufgaben, ja. Also ein Audiotext. Jadi hier Nino, ja, du mach bitte also Notizen, ja, welche Probleme haben Claudio, Romi und Yorgos, ya, masalah belajarnya apa sih? Ya, dari mereka bertiga zum Beispiel, boleh dibaca no Claudio? Claudio kann nicht schlafen, hat... Mhm. Punkt, Punkt, Punkt. Genau, ya, so Claudio ya, kann nicht schlafen ya, tipenya nggak bisa tidur ya. Hat, misalnya punya apa? Nanti kita dengarkan ya, also problemnya dia. Gut, Nino jadi nanti catat ya problema belajarnya ya, kayak tadi nicht Wörter merken ya, nggak bisa hafal kata, kemudian mudah ya. Kalau Nino sendiri apa? Welche Probleme hast du, welche Probleme hast du beim Lernen, Nino? Hm, Also bei dir persönlich, welche Probleme, ya, hast du beim Lernen? Kau Nino punya masalah apa sih kalau dalam belajar? Apakah nervös, ya? Mhm. wenn ich lernen muss, Mhm. bin ich schnell müde. Oke, wenn ich lernen muss, bin ich schnell muda, ya. Kalau belajar itu sering capek, good. Was noch? Muda. Was noch? Hm, müde. Zum Beispiel bei der Grammatik, ja. Du hast Ja. äh, immer gesagt, ja, ich bin schwierig, ja, Grammatik. Ich lerne so schwierig, ja, beim Grammatik, ja. Also, was noch? Grammatik, ja. Mode, was noch? So, wenn dein Haus, also wenn dein Haus zu laut ist, ja, kannst du das konzentrieren, Nino? Ja, Ja, manchmal. manchmal ya, kan ada yang kalau berisik ya, dia tetap konsentrasi ya, bukan bukan masalah belajar Ja. dia ya. Oke, good. By the Nino, manchmal. Ja. Oke, good. So, was noch? Welche Probleme hast du beim Lernen?
For der Prüfung muss ich so viel lernen. For the Prüfung muss ich Ja, so viel. zu viel So lernen. viel lernen. Oke, good. For the Prüfung muss ich zu viel lernen ya. Terlalu banyak belajar ya sebelum ujian ya. Apalagi no? Di luar dari yang ini mungkin ya. Yang Nino Hm. pribadi. Mhm. Terus no? Hm. Zu viel lernen ya. Schnell müde ya. Dapat lagi no? Moment. Hm. Stressig? Ja, stressig, ja richtig ya. Zu viel lernen dan macht mir stressig ya, tepat ya. Gut, itu dia. Nah, jetzt ja, also wir hören jetzt dann die Probleme von diese drei Personen, ja, Claudio, Romy und Georgos und ja, du lernst dann die Probleme beim Lernen von diesen drei Personen und dann C, boleh baca no, Lerntipps für, Nein, Tipps für Claudio, Romy und Georgios. mhm. So, wenn passen die Tipps, notieren Sie die Namen. Iya, gut, Lerntipsnya ya untuk ketiga orang ini. Mana sih yang cocok? Notieren Sie die Namen. Zum Beispiel, lies mal den weiter Nummer eins, du solltest. Du solltest die Prüfung mit Freunden üben. Sie fragen dich und du antwortest. Iya ya, you should ya. Die Prüfung mit Freunden oben, trainieren ya, trainieren ya. So dengan teman ya, latihan belajar sama teman ya. Sie fragen dich und du antwortest ya, tanya jawab ya. So fragen bertanya, antworten jawab. Jadi sering tanya jawab biar gak lupa ya. Dikasih tipsnya tuh sering latihan sama teman, tanya jawab ya. Gut, zwei, du solltest. Du solltest vor dem Schlafen noch einen Spaziergang machen. Apa kira-kira? No. Du solltest vor dem Schlafen noch einen Spaziergang machen. Hm. Du solltest vor dem Schlafen noch einen Spaziergang machen. Hm. Hm. Nee. Also meinte ich, bukan nih, what's bedeutet das? Apa sih maksudnya ini? Ya, Oh, ini. You should go for a walk before going to bed. ja, gut, ja. Also bevor Hmm. du vor dem Schlafen Hmm. solltest dann machen bitte einen Spaziergang, ya. Gut, jadi sebelum tidur ya, jalan-jalan kecil, ya. Oke. Nomor 3, bitte schön, du solltest. So, Nummer 3. Du solltest den Profunden erzählen, dass du Angst hast. Sie helfen dir bestimmt. Genau, ya. Du solltest den Prüfenden erzählen, ya. So harus memberitahu penguji, ya. Kamu seharusnya memberitahu penguji, dass du Angst hast, ya. Angst, ya. Takut, ya. Gut, kalau kamu takut, ya. Kalau ujian, sie helfen dir bestimmt, ya. So, mereka tentu akan membantu, ya. Memahami, ya. Membantu. Gut, ya. Oke, vier, du solltest.
Du solltest zusammen mit anderen lernen und wiederholen. Ja, was wird das? Ja, zusammen, ja, gemeinsam mit anderen lernen. Belajar dengan yang lain und wiederholen. Was ist wiederholen, no? Wiederholen with others. Itu yang mit anderen lernen, with others-nya. So. Wiederholen itu Hmm? revise. Ya, so mengulang ya. Gut, wiederholen. Ya, kamu seharusnya ya belajar bersama dengan yang lain dan mengulangnya. Ya, itu dia. Nah, so dan Tipps für Claudio, Romy, und Georgos. Ya, zu wem passen die Tipps ya? Tips ini tuh cocok ke siapa sih? Ya, ob Claudio, Romy, oder Georgos ya. Gut. Jadi kerjanya yang B dan C ya, no ya. Yang B ya, Notiz, mach bitte Notiz ya. Mhm. Welche Probleme und dann C, zu welchem Lerntyp passt zu diesem Tipps, ja. Zu wem passen die Tipps, okay? Klar, bis dahin Aufgabennya? Nih, not itu apa, Bro? Noch nicht. Hmm, Noch nih ya. Belum paham? Udah, cuman belum dipindahin ke sini, Bro. Ke buku. Ke buku enggak, Dia ini soft kita cover. mendengarkan Oh, Bonausaufgabe. oh So ini jetzt, paham, paham. ja, hören wir dann jetzt, ja. Oke. Klar mit der Aufgabe. Jadi beda ya, no? Aufgabe tuh tugas. Kalau Oh ya. Hausaufgabe PR, ya. Aufgabe tuh tugas di atas, ya. Kalau Hausaufgabe ada house-nya ya, itu baru PR ya, homework. Oke, so, sekali lagi nochmal. Nino, klar mit der Aufgabe, no? Klar. Ja, okay, gut. Jetzt dann hören wir. Noch geloadet, masih loading. Und ich begrüße Sie wieder bei Radio 93.3 zu unserer täglichen Umfrage. Terdengar, no? Kedengar, Bro. Oke, jetzt hören wir. Und ich begrüße Sie wieder bei Radio 93.3 zu unserer täglichen Umfrage. Der Sommer ist da, die Studierenden stehen kurz vor den Semesterferien. Und wir haben Sie gefragt, was macht euch Stress? Als erstes sprechen wir mit Claudio von der Technischen Universität Berlin. Hallo Claudio. Hallo. Also, ich habe nächste Woche Zwischenprüfungen und ich bin total im Stress. Ich kann nachts schon nicht mehr schlafen. Besonders schlimm finde ich, dass wir so viele Prüfungen auf einmal haben. Nächste Woche habe ich 3 Prüfungen und dann nochmal 2. Das klingt wirklich anstrengend. Bist du denn gut vorbereitet? Ich glaube schon, aber ich bin immer ziemlich nervös. Dann viel Erfolg, Claudio. Du schaffst das schon. Und unsere nächste Anruferin ist Romy. Hallo, Romy. Hallo, ja, hier ist Romy aus Rostock. Also, ich habe nächste Woche eine schwierige mündliche Prüfung und ich habe total Angst vor mündlichen Prüfungen. Wenn ich Zeit zum Denken und Schreiben habe, dann habe ich kein Problem. Aber in der mündlichen Prüfung muss man die Antwort sofort wissen. Du hast also Angst davor, dass dir die Antwort nicht gleich einfällt. Genau. Und dann werde ich nur noch nervöser. Immer cool bleiben, Romy. Du schaffst das bestimmt. Vor dem nächsten Lied nehmen wir noch Jorgos dran. Jorgos, was ist dein Problem? Mein Problem ist, dass ich im letzten halben Jahr viel gejobbt habe und deshalb oft nicht in den Kursen war. Da fehlt mir jetzt natürlich der Stoff. Wenn ich dann im Kurs bin, blicke ich es oft einfach nicht. Ich lerne viel, aber vielleicht reicht das nicht. Können dir denn die anderen Studenten nicht helfen? Ich weiß nicht.
Ich glaube, dass die oft auch nicht alles verstehen. Aber wahrscheinlich doch mehr als ich. Naja, ich hoffe jedenfalls, dass ihr trotzdem alle die Prüfungen gut schafft und danach in den Ferien ausruhen könnt. Jetzt hören wir aber erstmal Musik und dann geht es auch. Gut, noch einmal ya. Und ich begrüße Sie wieder bei Radio 93.3 zu unserer täglichen Umfrage. Der Sommer ist da, die Studierenden stehen kurz vor den Semesterferien. Und wir haben Sie gefragt, was macht euch Stress? Als erstes sprechen wir mit Claudio von der Technischen Universität Berlin. Hallo Claudio. Hallo. Also, ich habe nächste Woche Zwischenprüfungen. Und ich bin total im Stress. Ich kann nachts schon nicht mehr schlafen. Besonders schlimm finde ich, dass wir so viele Prüfungen auf einmal haben. Nächste Woche habe ich 3 Prüfungen. Und dann nochmal 2. Das klingt wirklich anstrengend. Bist du denn gut vorbereitet? Ich glaube schon. Aber ich bin immer ziemlich nervös. Dann viel Erfolg, Claudio. Du schaffst das schon. Und unsere nächste Anruferin ist Romy. Gut, no, Claudio, ja, was hast du dann gehört, ja? Also die Probleme von Claudio. Tadi yang didengar er ist total im Stress. Genau, er ist total im Stress, ja. Gut, Hmm. was noch? Hmm. Iya. Apa tadi selain stres? So richtiger Coba. Stress, ja. Immer ziemlich nervös, ja. Immer ziemlich nervös. Ja, was ist tadi nervös noch? Was bedeutet nervös? Apa? Apa tuh? Gugup. Gugup, ya, gugup, Stress, ja. Ich kann nicht schon, ich kann schon nicht mehr schlafen, ja, nggak bisa tidur, ja. Gut, hat so viele Prüfungen einmal haben, ja. Was ist so viele Prüfungen einmal haben, no? Also so viele Prüfungen einmal haben, ya. Gut, sekali ujian ya. Eh, banyak ujian dalam satu kali waktu, ya. Oke. Also total im Stress. Dengar nervös. Immer nervös, tepat ya. Gut, immer nervös, ya. Tepat sekali. Oke, gut. So, iya, tepat ya. Oke. Haben wir dann Claudio. Und dann jetzt Ronny, ja, hören wir erstmal. Noch einmal. Hallo Romy. Hallo. Ja, hier ist Romy aus Rostock. Also, ich habe nächste Woche eine schwierige mündliche Prüfung. Und ich habe total Angst vor mündlichen Prüfungen. Wenn ich Zeit zum Denken und Schreiben habe, dann habe ich kein Problem. Aber in der mündlichen Prüfung muss man die Antwort sofort wissen. Du hast also Angst davor, dass dir die Antwort nicht gleich einfällt. Genau. Und dann werde ich nur noch nervöser. Immer cool bleiben, Romy. Du schaffst das bestimmt. Vor dem nächsten Lied nehmen wir noch Jorgos dran. Jorgos, was ist dein Problem? Gut, erstmal Romy. Was ist das Problem von Romy? Dia bilang tadi terakhir, das kein Problem. Was ist dein Problem? Itu ke yang Yorgos, was ist dein Problem? Ja, masalahmu apa? Ja. Aber also bevor
bevor dem Georgos was ist dein Problem? Ja, also Romy hat erzählt, ja. Die hat dann eine mündliche Prüfung. Was ist mündliche Prüfung noch? Oh, mündliche Prüfung. Was ist das? Ingat anggota tubuh Mund? Mund? Lips, Ya, lips betul. Prüfung ujian. Nah, kira-kira apa tuh? belibet ya. Belibet. Nih, nanti Dino kalau ujian ya ada schriftliche Prüfung, das ist Schreiben, und mündliche Prüfung, wir sprechen. Nah, berarti kira-kira apa tuh mündliche Prüfung? Uh, Berbicara. Iya, betul. Dia punya ujian berbicara ya. Kalau dia ujian berbicara, dia langsung gugup ya karena di Antwort sofort wissen ya, harus jawabannya tuh harus segera ya. Nah, itu dia ya. Mündliche Prüfung. Gut. Oke. So, und dann jetzt hier dann mündliche Prüfung ya. So, Romy, was noch beim mündlichen Prüfung? Also außer total Angst vor mündlichen Prüfung ya. Total Angst, benar-benar takut dia bilang ya. Was noch? Total Angst vor der mündlichen Prüfung. Ja, was noch? Hmm. Hmm. Itu dia. Ada? Ya, Yang das, dapat? Das war's? Okay. das, Gut, das war's. jetzt hören wir die Georgos, also der Georgos, ja. Mein Problem ist, dass ich im letzten halben Jahr viel gejobbt habe und deshalb oft nicht in den Kursen war. Da fehlt mir jetzt natürlich der Stoff. Wenn ich dann im Kurs bin, blicke ich es oft einfach nicht. Ich lerne viel, aber vielleicht reicht das nicht. Können dir denn die anderen Studenten nicht helfen? Ich weiß nicht. Ich glaube, dass die oft auch nicht alles verstehen. Aber wahrscheinlich doch mehr als ich. Naja, ich hoffe jedenfalls, dass ihr trotzdem alle die Prüfungen gut schafft und danach in den Ferien ausruhen könnt. Jetzt hören wir aber erstmal Musik und dann geht es auch. Gut, Georgos, was ist das Problem von Georgos? Tadi lu bilang makan ya, Pak? So, Ada kata makan, oke. dimakan tadi ada. Sie hat gesagt, viel gejobbt habe. Was ist gejobbt, no? Ge Gejobbt. Viel gejobbt, ja, jobben. Double job? Ya, Banyak bekerja. genau, banyak kerja sampingan ya. Waktu lagi jadi mahasiswa ya, ini viel gejobbt habe, ya. Und dann? Ich lerne viel, aber vielleicht reicht das nicht, ja. Ich lerne viel, ja. Ich lerne viel auch, ja. Gut, was noch? Was noch? Außer viel gejobbt habe, ich lerne viel. Was noch? Und das war's, ja. Ja. Das war's? Einfach das war's? Okay, Mhm. gut.
So, noch einmal hören wir und dann, was ist die Lerntipps für Claudio? Ya, sekarang ke yang C-nya ya. Mana sih tips yang cocok ya dari nomor 1 bis 4 ya zu wem? Ke siapa? Ya, Georgios, Romy, oder ya Claudio. Oke? Jetzt hören wir. Und ich begrüße Sie wieder bei Radio 93.3 zu unserer täglichen Umfrage. Der Sommer ist da, die Studierenden stehen kurz vor den Semesterferien. Und wir haben Sie gefragt, was macht euch Stress? Als erstes sprechen wir mit Claudio von der Technischen Universität. Und ich begrüße Sie wieder bei Radio 93.3 zu unserer täglichen Umfrage. Der Sommer ist da, die Studierenden stehen kurz vor den Semesterferien. Und wir haben Sie gefragt, was macht euch Stress? Als erstes sprechen wir mit Claudio von der Technischen Universität Berlin. Hallo Claudio. Hallo. Also, ich habe nächste Woche Zwischenprüfungen. Und ich bin total im Stress. Ich kann nachts schon nicht mehr schlafen. Besonders schlimm finde ich, dass wir so viele Prüfungen auf einmal haben. Nächste Woche habe ich 3 Prüfungen. Und dann nochmal 2. Das klingt wirklich anstrengend. Bist du denn gut vorbereitet? Ich glaube schon, aber ich bin immer ziemlich nervös. Dann viel Erfolg, Claudio. Du schaffst das schon. Und unsere nächste Anruferin ist Romy. Hallo Romy. Hallo. Ja, hier ist Romy aus Rostock. Also, ich habe nächste Woche eine schwierige mündliche Prüfung. Und ich habe total Angst vor mündlichen Prüfungen. Wenn ich Zeit zum Denken und Schreiben habe, dann habe ich kein Problem. Aber in der mündlichen Prüfung muss man die Antwort sofort wissen. Du hast also Angst davor, dass dir die Antwort nicht gleich einfällt. Genau. Und dann werde ich nur noch nervöser. Immer cool bleiben, Romy. Du schaffst das bestimmt. Vor dem nächsten Lied nehmen wir noch Jorgos dran. Jorgos, was ist dein Problem? Mein Problem ist, dass ich im letzten halben Jahr viel gejobbt habe und deshalb oft nicht in den Kursen war. Da fehlt mir jetzt natürlich der Stoff. Wenn ich dann im Kurs bin, blicke ich es oft einfach nicht. Ich lerne viel, aber vielleicht reicht das nicht. Können dir denn die anderen Studenten nicht helfen? Ich weiß nicht. Ich glaube, dass die oft auch nicht alles verstehen. Aber wahrscheinlich doch mehr als ich. Naja, ich hoffe jedenfalls, dass ihr trotzdem alle die Prüfungen gut schafft und danach in den Ferien ausruhen könnt. Jetzt hören wir aber erstmal Musik und dann geht es auch. Okay, no. Gut. Nummer 1, du solltest. Du solltest die Prüfung mit Freunden üben. Sie fragen dich und du antwortest. Ja. So, zu wem passen die Tipps? Zu wem passt das Tipp? Claudio, Claudio, okay. Was ist die Tipps, aber die Probleme von Claudio? Claudio kann nicht schlafen, viele Prüfungen einmal haben, Student in Stress, der Office. immer nervös, ya. Kurang tepat? Eh, kurang tepat. Lebih tepatnya, ini kan dia sie fragen dich und du antwortest tanya jawab. Nah, berarti kira-kira cocoknya kemana sih? Dia bilang banyakin latihan sama temen tanya jawab. Nah, kira-kira cocok untuk ujian apa tuh, No? Romy, Ya, Romi ya. Good. Karena dia ujiannya apa sih, No? Sprachen. Genau, mündliche Prüfung. Ya, richtig. Ya, gut, mündliche Prüfung. Ya, sprechen, ujian berbicara. Jadi baiknya tanya jawab, ya. Gut. 1 Romi, 2
Du solltest vor dem Schlafen noch einen Spaziergang machen. Mhm. Hmm. Hmm, Claudio? Claudio tepat ya, richtig ya. Claudia hat gesagt, ich kann nicht schlafen ja vor der Prüfungen. Ja, das bedeutet, du solltest vor dem Schlafen noch einen Spaziergang machen. Gut, Claudio. Okay. Drei. Du solltest den Prüfenden erzählen, dass du Angst hast. Sie helfen dir bestimmt. Ya, lebih baik kasih tahu pengujinya kalau kamu takut ya, biar nanti bisa dibantu. Sie helfen dir bestimmt. Nah, coba Claudio. kemana? Claudio. Eh, Er oke. ist nervös. Is immer nervös. Tidak tepat. Oke, tapi ada yang lebih tepat. Listen. Giorgio. Gergo, nee, hier, Romy, ja, sie hat gesagt, was hat gesagt noch? Hier, total. Total Angst vor mündlicher Prüfung. Iya, ya, total Angst, dia benar-benar ketakutan, ya. Makanya lebih baik, ya, sarannya kasih tahu kalau kamu takut, ya, sie helfen dir bestimmt. Hier, Romy, Nummer 4. Du solltest zusammen mit anderen lernen und wiederholen. Mhm. Du solltest zusammen, ya, mit anderen lernen und wiederholen, ya. Lebih baik belajar bareng temen, ya, terus mengulang-mengulang, ya, sambil mengulang. Zu wem? Was das Tipp? Tommy? Nee, Eh, Giorgio. Rifki ya, Georgios ya. Tadi ya kan, ich lerne viel gejobt habe, ya. Makanya tadi disaranin sama moderatornya, ya Moderator hat gesagt, ya, du musst dann mit anderen lernen, ya, also die Freundin. Oke, gut, Georgios. Tapi tadi ngomongnya bukan Georgios siapa ya? Gorgos apa ya? Ini Spanish Gorgos. kayaknya. Udah Italianish ya. Oke, nama Oh, ya, bukan nama enggak orang Gorgos. Jerman ini mah. Mhm. Oke, gut. So, bis dahin Frage noch? Keine Frage. Keine Frage. Tolong E dan 5A ya, Hausaufgabe. Besok kita masuk ke Kapitel 9 yang ini tapi dibahas ya. Momen Bro. Yang mana Bro? E Du, bawahnya ya, und 5A. äh, 4E und 5A. Ya, 4E und 5A ya. Kemudian sama tolong dibuka-buka yang ini ya, Kapitel 9 ya. Apa sih Kapitel 9? Ja, sportlich, ja. Was ist sportlich? Sportlich. Mm-mm. Thema, also ein neues Thema, Kapitel 9, sportlich. Sambil dibaca-baca ya, apa sih? Thema sportlich. Loh, di sini udah ada padel nih. Curang banget. Padahal ini Tiba-tiba bukunya udah tahun ada berapa nih? das padel. Oh, ada Terus padel ada ya. artikelnya lagi. Tapi kalau di sana mah padel olahraga tingkat 3 kayaknya deh. Olahraga tingkat Tingkat satu apa? tuh, olahraga tingkat 3. Tingkat satu tuh Oh, tenis ya, mau. futsal ya, bola, nah itu baru kencang di sana ya. Tapi kalau padel terus apa? Bulu tangkis, itu cuman kayak olahraga-olahraga buat latihan di rumah ya. Bukan Hmm. bukan olahraga yang diturnamenkan gitu ya. Oke, good. Renang di sana terkenalnya. Oke. So, bis dahin Fragen noch? Eine Frage von. Oke, wir treffen uns wieder morgen ya. Kita Ja, ketemu lagi besok ya. Dankeschön Nino für heute Abend dan auf Wiedersehen. das stimmt. Vielen Gerne. Dank.